Weihnachtsgedicht von Heinrich Heine Die heiligen drei Könige aus Morgenland, sie frugen in jedem Städtchen. Wo geht der Weg nach Bethlehem, ihr lieben Buben und Mädchen? Die Jungen und Alten, sie wussten es nicht, die Könige zogen weiter. Sie folgten einem goldenen Stern, der leuchtete lieblich und heiter. Der Stern blieb stehen über Josefs Haus, da sind sie hineingegangen. Das Oechslein brüllte, das Kindlein schrie, die heiligen drei Könige sangen.